Jordan! Hilf mir doch mal, ja. Ich bin da von mir runtergefallen. Ich kann nicht raus, ja. Das ist so 100 Euro. WWE in die Chat, Baby, ja. Freunde, wir sehen uns morgen 20 Uhr. 20 Uhr, Ticker. Danke an alle, die heute drin waren. Auf Wiedersehen. Haut einfach ab, lasst mich in Ruhe. Wir sehen uns morgen mit Cobra 6.